Setzen Sie Akzent in Ihrem Garten und lassen Sie Ihren Teich in einem zauberhaften Licht erstrahlen. Die LED-Schwimmlichter im Sparset verwandeln die Wasseroberfläche zu einem echten Hingucker. Das Schwimmlicht betreiben Sie völlig ohne Stromkosten mit der integrierten Solarzelle. Tagsüber lädt das Sonnenlicht den eingebauten Akku absolut umweltfreundlich auf. Die wasserdichte Kugel aus schlagfestem Kunststoff setzen Sie einfach aufs Wasser und lassen Sie dort treiben. Nach Einbruch der Dunkelheit schaltet sich die LED automatisch ein und taucht den Teich für bis zu sechs Stunden in stimmungsvolles Licht. Natürlich sind die Lichtkugeln auch außerhalb des Wassers tolle Blickfänge auf der Terrasse oder in Blumenbeeten. Übrigens, die Leuchtkugeln erhalten Sie entweder mit weiß leuchtender LED oder für ein noch außergewöhnlicheres Lichtspektakel mit farbwechselnder LED. Lassen Sie sich verzaubern. Die Solar-LED-Schwimmlichter im günstigen Viererspaßet sind ein Muss für stilvolle Gartenanlagen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017